Teil 1. Sie hören 5 kurze Texte. Sie hören jeden Text zweimal. Wählen Sie für die Aufgaben 1 bis 5 die richtige Lösung. A, B oder C. Aufgabe 1. Die Praxis von Dr. Nowak bleibt bis zum 12. Mai wegen Krankheit geschlossen. Alle Termine werden auf die nächste Woche verschoben. Sie können aber auch bei unserer Kollegin, Frau Dr. Elke Riedel, einen Termin vereinbaren. Sie erreichen Dr. Riedel in ihrer Praxis, Ludwigstraße 78, Neuland, und unter der Nummer 0208 69 69 99 18. Die Praxis von Dr. Nowak bleibt bis zum 12. Mai wegen Krankheit geschlossen. Alle Termine werden auf die nächste Woche verschoben. Sie können aber auch bei unserer Kollegin, Frau Dr. Elke Riedel, einen Termin vereinbaren. Sie erreichen Dr. Riedel in ihrer Praxis, Ludwigstraße 78, Neuland, und unter der Nummer 0208 69 69 99 18. Aufgabe 2. Liebe Besucherinnen und Besucher, der Rundgang durch das Schloss beginnt in 20 Minuten. Die Führung ist auf Deutsch und Englisch. Der Rundgang beginnt im Erdgeschoss am Eingang, geht durch alle Räume in allen Stockwerken und endet im 3. Stock. Dort können Sie in der Cafeteria etwas trinken und unseren Souvenirshop besuchen. Machen Sie bitte während der Führung Handys und Smartphones aus oder stellen Sie sie auf lautlos. Liebe Besucherinnen und Besucher, der Rundgang durch das Schloss beginnt in 20 Minuten. Die Führung ist auf Deutsch und Englisch. Der Rundgang beginnt im Erdgeschoss am Eingang, geht durch alle Räume in allen Stockwerken und endet im 3. Stock. Dort können Sie in der Cafeteria etwas trinken und unseren Souvenirshop besuchen. Machen Sie bitte während der Führung Handys und Smartphones aus oder stellen Sie sie auf lautlos. Aufgabe 3. Hallo Mara, es war vorgestern so schön mit euch allen und deshalb wollte ich gleich eine kleine Gartenparty organisieren. Am Samstag wird es sehr warm. Da könnten wir alle zusammen bei mir im Garten grillen. Kannst du gegen 5? Ich werde den anderen per E-Mail Bescheid sagen. Sag mal, habe ich vielleicht vorgestern Abend bei dir meine Jeansjacke vergessen? Hallo Mara, es war vorgestern so schön mit euch allen und deshalb wollte ich gleich eine kleine Gartenparty organisieren. Am Samstag wird es sehr warm. Da könnten wir alle zusammen bei mir im Garten grillen. Kannst du gegen 5? Ich werde den anderen per E-Mail Bescheid sagen. Sag mal, habe ich vielleicht vorgestern Abend bei dir meine Jeansjacke vergessen? Aufgabe 4. Liebe Kundinnen und Kunden, nutzen Sie unsere Top-Angebote des Monats. Jede zweite Pizza für nur 4 Euro. Bestellen Sie über 25 Euro und bekommen Sie eine 1 Liter Flasche Limonade kostenlos dazu. Holen Sie Ihre Pizza im Laden ab
und zahlen Sie 3 Euro weniger. Bestellen Sie auch online über unsere Webseite und informieren Sie sich über weitere Angebote. Liebe Kundinnen und Kunden, nutzen Sie unsere Top-Angebote des Monats. Jede zweite Pizza für nur 4 Euro. Bestellen Sie über 25 Euro und bekommen Sie eine 1 Liter Flasche Limonade kostenlos dazu. Holen Sie Ihre Pizza im Laden ab und zahlen Sie 3 Euro weniger. Bestellen Sie auch online über unsere Webseite und informieren Sie sich über weitere Angebote. Aufgabe 5. Elias, ich gratuliere. Du hast 500 Euro gewonnen. Was möchtest du mit dem Geld machen? Wow, nicht zu fassen. Ich könnte es sofort für coole Kleidung ausgeben oder für Computerspiele. Davon habe ich nie genug. Aber ich spare es lieber für nächstes Jahr, denn ich möchte eine große Reise machen und brauche dafür Geld. Danke für den tollen Gewinn. Elias, ich gratuliere. Du hast 500 Euro gewonnen. Was möchtest du mit dem Geld machen? Wow, nicht zu fassen. Ich könnte es sofort für coole Kleidung ausgeben oder für Computerspiele. Davon habe ich nie genug. Aber ich spare es lieber für nächstes Jahr, denn ich möchte eine große Reise machen und brauche dafür Geld. Danke für den tollen Gewinn. Teil 2. Sie hören ein Gespräch. Sie hören den Text einmal. Wählen Sie für die Aufgaben 6 bis 10 ein passendes Bild aus. A bis I. Wählen Sie jeden Buchstaben nur einmal. Sehen Sie jetzt die Bilder an. Beispiel. Hey, Anna, am Freitagnachmittag ist ja unser Sommerfest. Hast du schon eingetragen, was du mitbringst? Na klar, die Liste hängt ja schon lange an der Tür im Klassenzimmer. Ich bringe Pizza mit. Und du? Sie hören den Text. Hab mich noch nicht eingetragen, denn ich hab noch keine Ahnung. Jonas wollte am Anfang einen Kuchen mitbringen, aber auf der Liste standen schon so viele süße Sachen. Also bringt er lieber Wurstbrötchen mit. Er meinte, ich soll Säfte besorgen. Säfte sind keine gute Idee. Die stehen nämlich schon auf der Liste. Noah hat sich schon für Säfte eingetragen. Verstehe. Und Lukas bringt wohl Kuchen mit, oder? Thilo, du hast noch gar nicht in die Liste geschaut, oder? Lukas bringt von zu Hause eine tolle Kaffeemaschine mit und macht Kaffee für die Eltern. Natürlich habe ich schon geschaut, wer was mitbringt, aber ich kann es mir nicht so gut merken wie du. Also pass auf. Lina backt meistens Kuchen. Dieses Mal bringt sie aber keinen Kuchen mit, sondern Eis. Lecker. Ich liebe Eis. Heißt das, niemand bringt Kuchen mit? Doch, Emilia macht leckeren Schokoladenkuchen. Jetzt bin ich erleichtert. Der Schokokuchen darf beim Sommerfest auf keinen Fall fehlen. Und was bringe ich dann mit? Ich hab's. Kauf doch Wasser. Ja, super Idee. Ich trage es gleich in die Liste ein. Teil 3. Sie hören 5 kurze Gespräche. Sie hören jeden Text einmal. Wählen Sie für die Aufgaben 11 bis 15 die richtige Lösung. A, B oder C.
Aufgabe 11. Guten Tag, was hättest du denn gern? Ich hätte gern einen Traubensaft. Oh, das tut mir leid, ich habe keinen Traubensaft mehr. Möchtest du vielleicht einen Orangensaft? Nein, danke. Haben Sie vielleicht einen Apfelsaft? Ja, Apfelsaft habe ich noch. Die Flasche 59 Cent. Prima, danke schön. Aufgabe 12. Aufgabe 12. Hallo Rainer, was ist denn los? Geht's dir nicht gut? Doch, es geht mir schon gut. Ich schreibe bloß diese blöde Mathearbeit und habe noch gar nichts gelernt. Das ist doch nicht so schlimm. Wann schreibst du denn die Arbeit? Am Freitag, also in 3 Tagen. Wenn du willst, kann ich dir helfen. Ich kann Mittwoch bei dir vorbeikommen. Was hältst du davon? Am Mittwoch kann ich nicht. Da habe ich Fußballtraining. Ich habe auch am Donnerstag Zeit. Passt es dir denn besser? Super, am Donnerstag habe auch ich Zeit. Aufgabe 13. Aufgabe 13. Hallo Klaus, wie geht es dir? Es geht so. Eigentlich nicht so gut. Ich habe Halsschmerzen. Möchtest du einen Sirup, Halstabletten oder einen leckeren Tee? Wozu raten Sie mir? Probier erst mal den Tee. Und wenn es dir nach einem Tag nicht besser geht, nimmst du dann den Sirup und die Halstabletten. Aufgabe 14. Aufgabe 14. Wollen wir heute Abend ins Kino gehen? Hast du Lust? Klar, kein Problem. Läuft was Gutes? Ja, um 18 Uhr läuft im Tivoli ein super Film. Hast du dann Zeit? Leider kann ich nicht um 18 Uhr. Aber wir können sicher auch um 20 Uhr ins Kino gehen. Was meinst du? Ja, das geht. Okay, wir treffen uns um 7:45 am Tivoli. Aufgabe 15. Aufgabe 15. Guten Morgen, Frau Müller. Guten Morgen, Hans. Möchtest du außer Brot noch etwas? Ich nehme heute kein Brot. Ich hätte gern 5 Brötchen und für Dienstag möchte ich einen Apfelkuchen bestellen. Geht das? Das ist kein Problem, Hans. Bitte schön. Macht 50 Cent. Hier, bitte. Danke und auf Wiedersehen. Teil 4. Sie hören ein Interview. Sie hören den Text zweimal. Wählen Sie die Aufgaben 16 bis 20. Ja oder Nein. Herzlich willkommen bei unserer heutigen Radiosendung für Jugendliche. Heute haben wir Sandra zu Gast. Sandra kommt aus Deutschland und lebt jetzt in Italien. Wie lange lebst du schon in Italien, Sandra? Ich wollte schon als Kind im Ausland leben und jetzt bin ich seit einem Jahr in Italien. Es ist sehr schön da. Was hat dich denn nach Italien geführt? Wissen Sie, mein Vater ist Deutschlehrer und hat einen gut bezahlten Job in Rom angeboten bekommen. Da haben wir nicht lange überlegt. In welche Klasse gehst du jetzt?
Letztes Jahr bin ich noch in Deutschland in die Schule gegangen, und zwar in die 7. Klasse. Dieses Jahr gehe ich in die 8. Klasse, aber natürlich in Italien. Du hast also kein Jahr verloren, obwohl du kein Italienisch konntest. Nein, ich besuche eine Europaschule. Da findet der Unterricht auf Englisch statt. Und inzwischen spreche ich auch ziemlich gut Italienisch. Wie findest du die Sprache? Schön. Hast du auch schon Freunde? Ich bin so froh. Vom ersten Moment an hatte ich Freunde, die sehr hilfsbereit waren, mir beim Einleben zu helfen. Meine besten Freunde sind Salvatore und Maria. Die zwei sind immer für mich da. Wie stellst du dir deine Zukunft vor? Also, ich habe vor, in Italien zu bleiben. Mein Vater hat eine gute Arbeitsstelle und ich finde Italien super. Das Essen, das Wetter und die Menschen dort finde ich einfach toll. Dann wünsche ich dir weiterhin viel Glück. Dankeschön. Und nun geht es weiter mit Musik. Du hörst die Aufgabe noch einmal. Herzlich willkommen bei unserer heutigen Radiosendung für Jugendliche. Heute haben wir Sandra zu Gast. Sandra kommt aus Deutschland und lebt jetzt in Italien. Wie lange lebst du schon in Italien, Sandra? Ich wollte schon als Kind im Ausland leben und jetzt bin ich seit einem Jahr in Italien. Es ist sehr schön da. Was hat dich denn nach Italien geführt? Wissen Sie, mein Vater ist Deutschlehrer und hat einen gut bezahlten Job in Rom angeboten bekommen. Da haben wir nicht lange überlegt. In welche Klasse gehst du jetzt? Letztes Jahr bin ich noch in Deutschland in die Schule gegangen, und zwar in die 7. Klasse. Dieses Jahr gehe ich in die 8. Klasse, aber natürlich in Italien. Du hast also kein Jahr verloren, obwohl du kein Italienisch konntest. Nein, ich besuche eine Europaschule. Da findet der Unterricht auf Englisch statt. Und inzwischen spreche ich auch ziemlich gut Italienisch. Wie findest du die Sprache? Schön. Hast du auch schon Freunde? Ich bin so froh. Vom ersten Moment an hatte ich Freunde, die sehr hilfsbereit waren, mir beim Einleben zu helfen. Meine besten Freunde sind Salvatore und Maria. Die zwei sind immer für mich da. Wie stellst du dir deine Zukunft vor? Also, ich habe vor, in Italien zu bleiben. Mein Vater hat eine gute Arbeitsstelle und ich finde Italien super. Das Essen, das Wetter und die Menschen dort finde ich einfach toll. Dann wünsche ich dir weiterhin viel Glück. Dankeschön. Und nun geht es weiter mit Musik.